Irgendwie sind sie hier noch gar nicht so richtig wach am frühen Morgen, die Segellehrer und Segelschüler am Westufer der Bucht von Forney's. Schwacher Wind, das heißt, heute keine großen Segelabenteuer. Zeit für die Instruktoren, noch mal in die Feinheiten zu gehen. Boote wie dieses sind die kleinen Rennmaschinen des Segelsports. Nicht ganz einfach zu handeln und selbst bei wenig Wind eine echte Herausforderung für Anfänger. Tim Morris ist der Boss hier. Der Brite kam schon mit 3 Jahren nach Menorca und hat die Segelschule aufgebaut. Außer dem Jollensegeln steht auch Windsurfen auf dem Programm. Was Port Forney's hat, es ist sicher. Du kannst hier jeden zu jeder Zeit segeln lassen. Es gibt nicht viele Plätze, wo das so ist. In Tarifa segeln oder Windsurfen, da musst du sehr gut sein. Oder La Manga, das ist für Anfänger. Forney's ist gut für alle Altersgruppen und jedes Können sehr, sehr gut. Wer später große Yachten segeln will, sollte auf einer Jolle lernen. Die Sportschiffe reagieren sehr empfindlich. Wer grobe Fehler macht, der kentert auch mal. Kein Drama, die leichten Boote sind schnell wieder startklar. Ob beim Segeln oder Surfen, es wächst das Gespür für Wind und Wellen. Und es wächst auch die Abenteuerlust. Einen großen Teil der Küste kann man nur von See oder zu Fuß erreichen. Es gibt halt nicht immer Straßen. Es gibt 2 Menorcas, das man von Land her entdeckt und das man von außen entdeckt. Und es gibt Plätze, die kann man wirklich nur von der See aus entdecken. Es wird Abend. Ein Tag in der Segelschule Vela Cessalinis geht zu Ende. Entspannte Stimmung, Segeln lernen ohne Stress. Wäre da nicht das frühe Aufstehen am nächsten Morgen?